Esperanto, ein Gedicht über die universelle Sprache. Esperanto, que cool! Esperanto ist nicht das Ende der Sprachen. J'espère! Ich hoffe, oder ein Anfang. Es ginge ja... Perdue! Der Klang verloren. Lost! Der vielen Sprachen. Esperanto sei die Hoffnung aufs Ende der Missverständnisse. Je vous en prie! Ein Zeichen, Sprache, die uns einte. Cosmopolitans! Wären wir uns einig. Spasiba, merci! Ludwig Leiser Samenhoff. Gracias a demás! Für die Erinnerung. J'espère! An Zugehörigkeit, ein Monument. Pajalusta! Bitteschön, den Heimatlosen. Eine Muttersprache allen Alltagsexzillenten. Ein Statement. Reconquista! Wiedergewinnen des Weltweiten, Universalen. Por el acuerdo! Die Einigung der Herzen. Por la Unidad! Ende des Endes des Krieges. Wann immer du magst. Peace, brother! J'espère!